Du darfst auch hernach uns die Jungfrau dir freien. Was der Rutt ist, mein Sohn, das wird Sache. Der Jüngling wird rot und die Nichte wird blass. Und wupp dich, hupt nochmals ins schunkelnde Nass der Knappe. Wie bäbten die Leute. Doch diesmal blieb ohne Erfolge sein Sprung, denn Schlips hatte nämlich ein Hering verschlungen. Der Jüngling, der suchte noch heute. Der Argenig. Ein Papa, der reitet mit Gustav, sein Sohn, seit anderthalb Stunden durchs Rosental schon. Der Doktor, der hat eine Bewegung empfohlen. Die will sich der Alte nur jede Nacht holen. Sein Kleiner wird ängstlich und meint, gucke da, der Argenig spukt. Au, jetzt kommt er mir nah. Ei ja, dummes Kind, spricht der Papa und lacht. Wer hat dich auf so ein Geschäche gebracht? Ich seh'n ganz deutlich, dort feigst du im Busche. Und's Mondlicht, das fällt ihn genau auf die Gusche. Ich weiß gar nicht, Gustav, was du heißt. Hast. Das ist weiter nicht wie ein schimmlischer Ast. Nee, nee, kannst mich glauben. Sisse Gerl und dahinter schwämen seine Töchter. Verbübsch sind das Kinder. Die niedlichste winkt mit dem Schnupptuch und lacht. Ach, Papa, ist das eine komische Nacht. Der Alte wird ärgerlich, reitet wie dumm und meint zu sein Jung, guck dich bloß nicht mehr um. Du steckst ihn ja tatsächlich an mit deinem Blödsinn. Wie kann bloß ein neunjähriges Kind so verdreht sein? Und doller noch reitet der Papa drauf los. Wild fliegende Fetzen von Erde und Moos. Der Gaul schnauft wie Nersch, fackt den Mähne gen Himmel und denkt, was mein Reiter ist, der hat ein Fimmel. Na endlich, da landen sie, es wird schon bald helle, der Alte greift hinter sich. Leer ist die Stelle. Da brillt er und kratzt sich dabei hintern Ohren. So ist richtig, jetzt hab ich Gustaven glücklich verloren.